komme ich überleiten schon langsam zu den kleinen Problemen, die man so hat bei so einer Fraktionsbildung. Natürlich will jeder vorne sitzen. Dann ist man mal 3 Stunden damit beschäftigt, irgendwo eine fraktionsinterne Sitzordnung festzulegen. Nicht bloß das, durch die Menge an Abgeordneten, die eingezogen worden sind wir jetzt natürlich auch in dem, ja, ich nenne das einmal Nachteil, dass wir in Maximilianium nur eine gewisse Anzahl an Büros haben. Das heißt, unsere Fraktion wird auf 3 Standorte in München zersplittert. Das ist unglücklich, aber ich glaube, das ist jetzt nicht gezielt auf unseren Rücken ausgetragen worden. Es hat auch alle anderen Fraktionen erwischt, die war aus München Assimen, nicht aus München, aus dem Maximilian Assimen, weil es einfach vom Platz her ziemlich beschränkt ist. Auch für diese Sachen haben wir intern eine Lösung gefunden, gekoppelt an das Wohnungsthema. München und Wohnung ist auch so ein Kapitel für sich. Es gibt eine gewisse Anzahl an Abgeordnetenwohnungen, die natürlich auch nicht vollumfänglich für alle Abgeordneten da sind, weil es Zufall, sondern gerade einmal für 14 Leute. Und das Ganze kann man natürlich schon ein bisschen hernehmen, um eine interne, grobere Diskussion zu befeuern, indem man immer wieder so kleine Kuchenstücke hinschmeißt, die aber doch nicht für alle lange. Wir haben das Ganze erst diskutiert. Ich denke, mittlerweile sollte jeder dahingehend zufrieden sein, so wie es ist. Wo so das große Thema nach wie vor ist, wenn wir drunten arbeiten oder wenn wir uns treffen, wir haben einen Saal ohne Schlüssel und das war's. Also wir können quasi nicht einmal was liegen. Wir treffen sich zur Fraktionssitzung, stellen wir sein Laptop alles auf, wenn wir in die Mittagspause geht, dann mal schauen, ob wir es verrammt oder 1 oder 2 zurückgehen, weil man A in Saal nicht zuspielen kann und B nach wie vor noch kein Büro vorhanden ist. So wie jetzt bewusst, das ist ein Vierteljahr. Sie haben eigentlich im Vorfeld schon gewusst, wo es auf Sie zukommt, oder haben es wahrscheinlich am letzten Tag nur die Stoßgebete ausgesendet, hoffentlich nicht die AfD, aber jetzt sind wir halt mal da. Und da hätten Sie schon ein bisschen mehr vorbereiten können. Corinna hat das schon mal angesprochen, dass es da Menschen gegeben hat, die im Bundestag einfach zu faul waren auszuzeigen. Solche Fälle haben wir auch. Trifft natürlich genau den Stefan und mich. Wir haben einen Grünen und einen SPDler, die in unserem Büro sitzen und Eier ausbrüten, keine Ahnung was machen. Auf jeden Fall haben wir bis letzte Woche nur nicht das geringste Anzeichen gegeben, als dass sie endlich einmal die Büros verlassen und da zeigen, was eigentlich hinkehren und somit unseren Weg frei machen, dass wir endlich arbeitsfähig werden. Ich bin noch nicht mal manarisch worden, ans Landtagsamt rangegangen und da sind sie diese Woche Montag jetzt, also vergangene Woche, vom Landtagsamt aufgefordert worden, innerhalb von 24 Stunden husch husch das Büro zu räumen, haben sie dann auch gemacht. Weil wir in die Büros sehr schmal gegangen sind, da sind grüne Teppich drin. Das hätte ich überhaupt nicht. Also man sagt, der macht, dass wir jetzt einen blauen Teppich kriegen, den nehmen sie noch, da können wir nur mal aus dem Kofferraum nehmen, aber das entspricht so mehr dem, wenn wir uns das vorstellen.